Gestern haben die Entwickler von Outriders und Square Enix in einem offiziellen Reddit-Post neue Informationen zu kommenden Patches, den Crossplay-Problemen und Balancing-Änderungen bekannt gegeben. Ich zeige euch heute, was ihr wissen müsst und warum die Community über die Änderungen nicht unbedingt erfreut ist. Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Ich bin Still Alive und auf meinem Kanal dreht sich alles rund um News, Infos und Guides zu Outriders. Wenn euch das Video gefällt, zeigt mir das mit einem Daumen und bleibt mit einem Abo dabei, wenn ihr keine Videos mehr zu Outriders verpassen wollt. Jeden Mittwoch und Samstag könnt ihr mich auch live auf YouTube mit Outriders sehen und mir eure Fragen stellen oder gemeinsam zocken. Ich freue mich auf euch. Fangen wir mit dem Wichtigsten an, dem kommenden Patch. Im Laufe der nächsten Woche soll der erste große Patch für Outriders erscheinen und dieser soll gleich eine ganze Reihe an Problemen beheben. Ein genaues Release-Datum ist nicht bekannt, da People Can Fly noch weitere Fehler identifizieren möchten und den Patch vorher auf den verschiedenen Plattformen testen werden. Der Patch soll jedoch so schnell wie möglich verfügbar sein. Eine wichtige Änderung, die mit dem Patch kommen soll, ist, dass Crossplay wieder für alle Plattformen funktionieren wird, sobald der Patch auf allen Plattformen verfügbar ist. Außerdem soll es allgemeine Verbesserungen an der Qualität des Matchmakings geben und einige Crash-Fixes, die einen großen Teil der aktuellen Crashs aus dem Spiel beheben sollten. Unter anderem wird auch ein Crash gefixt, der im Multiplayer einen Inventar-Wipe verursachen konnte, und ein Crash, der bei der Abgabe der Mission ein schlechter Tag auftreten konnte, die ihr von Mr. Chung erhalten habt. Weiter soll auch das Problem mit dem ausgeblendeten HUD entfernt werden und verschiedenste Bugs, die dazu führen konnten, in der Umgebung festzustecken oder aus der Map zu fallen. Die Standard-Privatsphäre-Einstellungen werden mit dem Patch von offen auf geschlossen gestellt, um damit zu verhindern, dass euch aus Versehen Leute joinen, obwohl ihr aktuell nicht im Multiplayer spielen wollt oder ihr in irgendwelchen AFK-Lobbys landet. Außerdem sollte es die Matchmaking-Zeiten verbessern, da die Warteschlangen nicht mehr von Matchmaking-Anfragen überflutet werden, die durch die offenen Spieler erzeugt wurden. Natürlich könnt ihr die Standardeinstellungen aber weiterhin manuell in euren Optionen oder dem Hauptmenü ändern. Auf dem PC wird der Patch außerdem Performance-Probleme beheben, die durch eine nicht voll ausgenutzte GPU verursacht wurden. Das sollte für ein flüssigeres Spielerlebnis sorgen und Rucklern sowie Frame-Drops entgegenwirken und die Probleme mit DirectX 11 bzw. DirectX 12 beseitigen. Die Patch-Notes können sich natürlich bis zur Veröffentlichung des Patches noch erweitern und eine ausführliche Liste wird People Can Fly zum Launch des Patches auch wieder auf ihrem Twitter-Kanal oder im offiziellen Reddit veröffentlichen. Außerdem findet ihr auch alle aktuellen News zu Outriders zusammengefasst und ins Deutsche übersetzt auf meinem Discord-Server. Den Link dazu findet ihr wie immer unten in den angepinnten Kommentaren und in der Videobeschreibung. Der nächste Punkt dürfte vor allem die Spieler interessieren, die Outriders seit dem Release spielen und daher auch von den Serverproblemen betroffen waren. Als kleines Dankeschön und als Anerkennung für unsere Geduld werden alle Spieler, die Outriders zwischen dem 31. März und dem 11. April gespielt haben, auf ihrem Charakter mit dem höchsten Level ein Dankespaket erhalten. Dieses Paket beinhaltet eine legendäre Waffe für euer Level, eine Menge an Titan, die für euer Level angemessen ist, und das Emote Frustration, welches ihr sonst nicht im Spiel erhalten könnt. Die Ironie des Emotes war nicht beabsichtigt, aber trotzdem ziemlich passend. Das Paket werden außerdem auch Spieler erhalten, die zwar nicht in diesem Zeitraum gespielt haben, aber dafür von einem Inventar-Wipe betroffen waren. Und für die Spieler, die einen solchen Inventar-Wipe erleben mussten, gibt es auch gute Neuigkeiten. Eure Gegenstände werden wiederhergestellt. Naja, zumindest einige. Die Wiederherstellung wird einmalig an einem bestimmten Tag in den kommenden Wochen stattfinden. Ein genaues Datum dafür wird noch bekannt gegeben. Die Wiederherstellung wird eurem Inventar die verlorenen Items hinzufügen, sprich euer aktuelles Inventar wird natürlich nicht einfach überschrieben. Wiederhergestellt werden nur epische und legendäre Gegenstände und möglicherweise haben diese Gegenstände nicht exakt die gleichen Stats wie die, die ihr verloren habt.
Das hört sich ja bis hierhin erstmal alles ganz gut an, aber wieso freut sich die Community dann trotzdem nicht so wirklich über die Neuigkeiten? Das hängt mit den Änderungen am Balancing zusammen. Und diese Änderungen treffen vor allem die Trickster, Technomancer und auch die Pyromancer recht hart. So wurden von diesen 3 Klassen die Bullet-Fähigkeiten angepasst, also tückische Kugeln, Pestkugeln und vulkanische Geschosse. Diese schienen den Entwicklern zu stark zu sein. Zwar sei es beabsichtigt, dass man diese Fähigkeiten unbegrenzt aktiv halten kann, jedoch sollte der Playstyle High Risk, High Reward sein und aktuell sei das Risiko, diese Fähigkeiten zu nutzen, zu gering. Deshalb wurde der Schaden der Fähigkeiten angepasst und auch der Cooldown der tückischen Kugeln wurde von 16 Sekunden auf 25 Sekunden angehoben und hatten nun die gleiche Abklingzeit wie die Pestkugeln des Technomanten. Außerdem wurden die Skills Verheerende Feuerkraft, Spross der Macht und Outrider-Henker vom Assassinen genervt und von 50% Bonusschaden auf 35% gesenkt. Der Anfälligkeits-Debuff wurde für alle Klassen von 25% auf 15% verringert. Der Skill Säuberung im oberen Skilltree des Technomanten wurde von 30% Bonusschaden gegen vergiftete Ziele auf 15% reduziert. Und der Pyromant hat einen Nerf auf seinen Skill Ascheprobe erhalten, der nun bei 15% liegt und vorher bei 30% lag. Die Mod Massacre, die dem Technomanten für jeden Kill mit der Minigun der Fähigkeit Werkzeug der Vernichtung Anomaliestärke gab, wurde ebenfalls angepasst. So wurde der Cooldown nun auf 3 Sekunden erhöht. Diese Änderungen sollen zur Folge haben, dass mehr Builds attraktiv werden und sich eine größere Vielfalt entwickelt. Anhand des Reddit-Posts und der Downvotes auf diesem Post kann man aber klar sehen, dass ein großer Teil der Spieler damit nicht einverstanden ist und sich gewünscht hätte, ihren Playstyle beibehalten zu dürfen. Die Community hätte sich gewünscht, dass anstatt eines Nerfs die anderen Fähigkeiten und Klassen verbessert werden. Mich würde interessieren, was eure Meinung dazu ist. Findet ihr den Nerf gut oder hättet ihr euch auch eine andere Lösung gewünscht? Ich muss sagen, dass ich so schnell nicht mit Anpassungen am Balancing gerechnet habe und gehofft habe, dass nicht so schnell und radikal der Nerfhammer geschwungen wird. Ich kann die Vorgehensweise trotzdem nachvollziehen und bin gespannt, ob die Entwickler möglicherweise wieder zurückrudern werden. Neben den Änderungen an den verschiedenen Klassen wurde auch der Loot von einigen Bossen, wie dem Spaltzahn, dem Sandgräber oder der Frostklaue angepasst, da diese zu belohnend waren. Und auch die Zeiten, die man in den Expeditionen Boomendes Business und Chemiefabrik erreichen muss, um Bonusbelohnungen zu erhalten, wurden reduziert. Der kritische Schadensmultiplikator auf Sturmgewehren wurde von 175% auf 165% reduziert und bei Scharfschützengewehren hat sich der Multiplikator sogar von 300% auf 250% verringert, um auch Gewehre wieder wichtiger und spielbarer zu machen. Zu guter Letzt wurde noch ein Exploit bei den Monsterjagden, Kopfgeldern und Historikermissionen behoben, der es euch erlaubte, für den Abschluss der Questreihen jeweils 10 legendäre Gegenstände anstatt wie vorgesehen einen zu erhalten. Ihr braucht euch aber keine Sorgen machen, für den Abschluss der Questreihen erhaltet ihr weiterhin einen garantierten legendären Gegenstand. Sprich, ihr könnt auch weiterhin Legendaries mit diesen Questreihen farmen, nur könnt ihr den Exploit nicht mehr nutzen. Spieler, die diesen Exploit genutzt haben, sollen im Nachhinein nicht dafür bestraft werden. Alle Balance-Änderungen sind außerdem schon implementiert und benötigen keinen zusätzlichen Patch, da diese serverseitig im Backend aufgespielt werden können. Was sagt ihr zu den Neuigkeiten der Entwickler und was haltet ihr allgemein von Nerfs? Findet ihr, man sollte lieber alles andere buffen anstatt zu nerven? Oder denkt ihr, es ist einfacher und sinnvoller, einzelne Fähigkeiten abzuschwächen, anstatt alle anderen zu verstärken? Lasst uns unten in den Kommentaren darüber diskutieren und lasst mir gerne noch ein Like da, wenn euch das Video gefallen hat. Wenn ihr auch in Zukunft keine Videos und Livestreams mehr verpassen wollt, klickt ihr jetzt am besten noch auf Abonnieren und aktiviert die Glocke, um Benachrichtigungen zu neuem Content zu erhalten. Das war's jetzt erstmal wieder von mir. Vielen Dank fürs Zuschauen, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal.